Chlorierung Auch Chlorieren ist in der Chemie eine Form der Halogenierung. Dabei wird das Element Chlor in eine organische-chemische Verbindung eingeführt. Zur Einführung von Chlor in eine chemische Verbindung werden anorganische oder niedermolekulare organische Chlorierungsmittel benutzt. Von den Chlorierungsmitteln ist molekulares Chlor das am häufigsten angewandte. Je nach Prozessführung unterscheidet man die thermische, die katalytische oder die photochemische Chlorierung. Chlorierungsreaktionen Die Einführung von Chlor erfolgt über Additions- oder Substitutionsreaktionen. Oft fördert die Anwesenheit typischer Halogenüberträger wie Eisen oder EOD die Chlorierung. Technische Bedeutung hat die Photochlorierung. Dabei wird ein Alkan in einer Radikalreaktion in Chloralkane überführt. Monochlorierte Alkane erhält man durch die Additionsreaktion von Chlorwunsterstoff an Alkene. Analog entsteht aus Zyklohexen durch Chlorwunsterstoffaddition an die C. B ist gleich C-Doppelbindung Chlorkyklohexan. 1,2-Dichlorierte Alkane entstehen durch die Addition von Chloranalkene. B-Zyklohexen Die Addition von Chloranalkene liefert analog zu Niestrans-1,2-Dichlorierte Alkene. Durch Anlagerung eines weiteren Chlormoleküls entstehen 1122 Tetrachloralkane. Die Photochlorierung von Methan liefert als Gemisch von Chlorierungsprodukten Monochlormethan, Dichlormethan, Trichlormethan und Tetrachlormethan. Schematische Darstellung ohne Berücksichtigung der Stöchiometrie. Alkylierte Aromaten kann man gezielt in der Seitenkette oder am aromatischen Kern chlorieren. In Allylstellung kann man Alkene mit N-Chlor-Suxinimid-Chlorien. Durch Einwirkung von Phosphorchloriden oder Thionylchlorid auf Alkohole kann man Chloralkane herstellen. Wobei die Hydroxygruppe durch ein Chloratom substituiert wird. Chlorierungsmittel Anorganische Chlorierungsmittel Chlor, Chlorwasserstoff, Antimonpentachlorid, Hypochlorige Säure, Phosphoroxychlorid, Phosphorpentachlorid, Phosphortrichlorid, Sulfurylchlorid, Thionylchlorid, Chloramine. Organische Chlorierungsmittel in Chlor-Suxinimid, Tetrachlormethan, Carbonsäurechloride.